Sag grüß euch, Servus und habe die Ehre. Wir sind grad unterwegs, die Drohne holen. Genau. Freundin fahrt uns mit ihrem Bambi-Mobil, mit dem Kids-Mobil. Die Dani is aa dabei, mir freuen uns schon brutal. Ja, wir fahren jetzt nach, wohin? Wir fahren jetzt nach Freilassing. Die Dani hat schon seit 2 Tagen nicht geschlafen, weil sie so aufgeregt ist. Jetzt sind wir da. Und bist schon aufgeregt? Ja. Ja. So, jetzt fahren wir wieder, weil das Weib nicht gefragt hat, wo wir hin müssen. Jetzt sind wir bei der Privatadresse gestanden. Nein, Lurz Mari. Da fragt man doch vorher nach. Ja, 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 ja. Also wenn da ist er erst, da können wir nichts. So, jetzt haben wir's geschafft. Gott sei Dank. Einen roten Kopf hat. Weil da war schon vorher, wie es halt war, besser, wenn du nach da zu gehst, dann siehst du nur noch, da, schau dir jetzt mal auf die Verkleidung auf, genau, da auf Zoom, dann siehst du nur noch, genau. Das ist der kleine Punkt. Der zum, drum hat der die vier Rosen sehen können. Guckst du? Ja, ja, ja. Da fliegen wir nicht. Das hab ich nämlich letztens gehabt, das war ziemlich gut. Nicht auf die Schnelle. So, war gut, gell? Ja. Komm, pfiat euch. Servus, servus. Servus, ja, pfiat dich. Sag's von den Eisenberger. Da kostet gar nicht aus. Ja, viel Erfolg, ja. Bitte, ciao. 170. Bild duplizieren, Bildschirm duplizieren oder was war das? Duplizieren ist kopieren. Ach so. Kameraansicht. Genau. Schau, jetzt hast du nur die Kameraansicht. Ja, aber oben und unten das Gleiche. Nein. Da, das da. Unten hast du das Ganze. Ja, genau. Ja, und jetzt starten wir da auf Start drücken, glaub ich. Da hast du jetzt unten auf dem Controller die Karte und oben hast die Kameraansicht. Schau. Ja, aber ich wollte ja irgendwie, ich wollte ja dann da die Dings haben, oder? Die. Ja, schalte doch. Nein, ich möchte jetzt erst einmal, dass die dann losfliegt. So, jetzt stehe ich da wieder an davor, hoch und runter, rechts. Oder? Das hörst du ja wohl, oder? Siehst du das? Nein. Da. Musst du ausprobieren. Ja, kann ich dir so nicht sagen. Da. Ah ja. Und mit dem Pfeil nach oben, kannst du dich erinnern? Kannst die Palette ändern. Das Licht. Ach so, okay. Probier's. Oben oder unten war das, Palette ändern. Oben oder